Aiko Aiko Wir haben eine Brücke mit 8 Khaunz, die ist auf 6 Uhr nach der zweiten Wand. Wir haben einen Mambo-Schritt rechts nach vor und einen Mambo-Schritt links zurück. Wir haben einen Rechtsschritt nach rechts, mit der Hüfte nach rechts und nach links schwingen und ein gekreuzter Wechselschritt. Rechts, links, rechts. Ich wiederhole die ersten 8 Akte. 7, 8, Mambo vor und Mambo zurück. Wiege, Wechselschritt. Die nächsten Akte. Wir haben eine Viertel-Linksdrehung. Wir beginnen mit dem Linksschritt, das Viertel zu öffnen und mit dem Rechtsschritt, das Viertel fertig zu tanzen. Das Gewicht ist dadurch am rechten Fuß. Mit links eine Wiege nach vor, die am Schluss einen Kick hat. Dadurch ist das Gewicht am rechten Fuß und wir machen ein Hintenseite vorne und nochmal eine Hüftbewegung rechts, links. Nochmal die Takte. 7, 8, Viertel, Drehung, Wiege, Kick, Hintenseite vorne, Hüfte schwingen. Gewicht ist am Schluss am linken Fuß. Von Anfang an. 7, 8, Mambo-Schritt, Mambo-Schritt, Hüfte, gekreuzter Wechselschritt. Viertel, Drehung, Mambo-Kick, Behindside, Cross, Hüfte. Gewicht ist am linken Fuß. Jetzt kommen die Samba-Schritte. Ich sag sie an. Wir kreuzen rechts, steigen links nach links und rechts nach rechts. Das Ganze auf die linke Seite auch nochmal. Kreuz, Set, Set. Danach kommt mit rechts eine Wiege nach vor. Gewicht am linken Fuß. Und jetzt sehr schnell eine ganze Rechtsdrehung. Wir beginnen rechts, links, rechts. Ich wiederhole nochmal diese letzten 8 Takte. Kreuz, Set, Set. Kreuz, Set, Set, Wiege, Ganze, Drehung. Und dann, und dann. 7, 8, Mambo-Schritt, Mambo-Schritt, Hüfte, Cross, Schaff, Fert. Viertel, Viertel, Mambo-Kick, Behindside, Cross, Hüfte. Kreuz, Set, Set, Kreuz, Set, Wiege, Ganze, Drehung. Und die letzten 8 Akte. Links, Schritt vor, rechts, Tippt. Und jetzt kommt Kreuz, Rück, Set. Und nochmal Kreuz, Rück, Set. Und Prissy Walk. Wir kreuzen und kreuzen. Gewicht am linken Fuß. Und mit Mambo fängt der Tanz wieder an. Ich wiederhole nochmal die letzten 8 Akte. 7, 8, Schritt, Tipp. Kreuz, Rück, Set. Kreuz, Rück, Set. Schritt, Schritt. Von Anfang an, bis der Herr. 7, 8, Mambo, Mambo, Wiege, gekreuzter Wechsel, Schritt. Viertel, Drehung, Mambo-Kick. Hintenseite vorne, Hüfte. Kreuz, Set, Kreuz, Set, Wiege, Ganze, Drehung. Schritt, Tipp, Kreuz, Rück, Hinten, Kreuz, Rück, Nachhinten, Kreuzen, Kreuzen. In der zweiten Wand, wenn wir damit fertig sind, schauen wir ab 6 Uhr und tanzen jetzt die Brücke. Es beginnt wie die erste Wand mit den Mambo-Schritten. Mambo vor und Mambo zurück. Und jetzt haben wir die Samba-Schritte, die wir auch während dem Tanz haben. Kreuz, Set, Set und Kreuz, Set, Set. Ich wiederhole nochmal die Brücke. 7, 8, Mambo, Mambo, Kreuz, Set, Set, Kreuz, Set. 883-Tree, Stab, Kreuz, Set, Kleuz, Set. E Schimnrad, Super, Set, Set, Kreuz, Set, Freude. Assiedel, Set, Set, Kleuz, Set, Flroll. kon,